Ja, das Rögenlied zur Mehrung des Tourismus, entstanden im August 2016 von Claudia Falk, getextet, naja, und vertont, so will ich es kaum nennen, Rundumrögen. Rundumrögen flattern mögen, muss man mögen, muss man mögen. Touristen schauen stumm, Capacona im Sommer überfüllt, Fischbrötchenpapier in Witz zerknüllt, Berliner zwischen Sand und Stein de Chilt, Touristinnen zu kleinen Betten krumm. Putlitz, Sagat, Münchsgut, Strand von Binz, Café, Pension, Radverleih für Kunz und Hinz, Park knutscht im Hafen von Sassnitz, Grins, Touristen basteln Bernsteinketten, suchen Hühnergetter. Prora, Massenbauten, KDF-Geschichte, ausgestellt ganz klar, Volksgemeinschaft auf Urlaub, später Haus der NVA, Schentiköre, Meeresrauschen, nah und doch so fahr, Touristen trinken Sand, Dorn, Schnaps und keinen Rum. Um den Kreide, Kreidefelsen schippern oder auf ihm laufen, Jasmund ist Naturgeschütz, spekulant, kann hier nix kaufen. Blitzer bringen Knöllchen Geld, für viele ist zum Haare raufen, Touristen rasen immer noch, warum, warum? Der jüngste Ort der Insel Putbus, Fürst Malte baute ihn ein Bus, Schlosspark, weiße Häuser, vorm Theater hält der Bus. Touristen gehen auch da rein, schönes Gastspiel da rum, zum Ostseebade nach Silvien, Oder schwimmen im Bodenwasser, auch ganz clean, Lob ist familienfreundlich, nicht, man den nix für die Queen. Touristen surfen hier, na die mit Mum. Touris tun nix, wollen ja nur spielen, sich im Urlaub vor Terror sicher fühlen, Suchen Ruhe unter vielen, deren Häute sich auch pielen, Touristen liegen mal in Dühnen, gehen mal ins Zentrum. Rund um Rügen flattern Böwen, Busmannböwen, Busmannböwen. Touristen glotzen stumm, legen sich den Rücken krumm, basteln sich den Koch ganz dumm, träumen immer noch von rum. Wie im Theater in Putbus darum, surfen in der Ostsee, die mit Mum, rasen durch allein im Kreisverkehr herum. Ruhe vor Büros, Bremburium und dem Boss, Ruhe vor Büros, Boss und Bremburium. Keine Sau auf den Weiden, aber weder Keuer, störte Bäcker, schöne Schau. Sonne ist auf Rügen selten grau, viele Seiten zeigt die Insel, ist nun mal kein Einfallspinsel. Rund um Rügen flattern Böwen kann man Böwen, wenn man Bögen muss, man Bögen. Rund um Rügen.